Ich bin der Sagi und ich bin 24. Das Problem an Sri Lanka ist, obwohl ich das jetzt so einfach sage, ist halt oft, dass ich als Tamil nicht mit dem Land mich so identifizieren. Weil Sri Lanka ist, der Name selber ist eigentlich auf eine Art problematisch, weil das erst in den 70er Jahren so gemacht worden ist von der Regierung. Vorher hat es ja Ceylon geheißen, von der Kolonialisierung her. Nachher mit der Verfassungsänderung, wo sie dann mega auf Singalisierung gepocht haben, wo zum Teil auch Tamilisch als Amtssprache weggenommen worden ist und alles. Mit dieser Verfassung haben sie auch den Namen eingeführt. Lanka ist auch so ein alter Begriff, der im Tamilisch auch gebraucht wird, Ilenge auf Tamilisch. Das an sich ist nicht so problematisch, aber dass man dann Sri vorne tut, ist halt so eine Singalisierung von dem Begriff. Viele Organisationen, unter anderem auch die LTT, haben ja für einen eigenen Staat gekämpft, der Tamil Ulam heisst. Und Ulam ist halt so ein Begriff, der eigentlich mega alt ist, eigentlich nicht so problematisch war, auch für die singalesische Bevölkerung, aber seit dem Konflikt mittlerweile fast ein Tabu geworden ist. Also wenn man in Sri Lanka Ulam sagt, wird man gerade schief angeschaut, man ist vielleicht ein Terrorist oder so, wird man dann so klassifiziert in der Öffentlichkeit. Und dann gibt es Leute, Tamilen, die sich aber auch trotzdem mit Sri Lanka identifizieren, die finden, wir sollten ein Land sein zusammen. Mit Ulam Tamil, wenn man sich so identifiziert, probiert man halt wie wegzukommen von dem Sri Lanka, sage ich mal, von dem Rassismus, von der Regierung, von dem Staat.